Guten Abend, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Ich begrüße euch herzlich zum heutigen Jungfrau-Zeitung Panorama. Wir haben heute folgende 3 Beiträge für eure Sendung. Griva Treuhand AG hilft Wohnträume zu verwirklichen. Endlich wieder OHA. Die beliebte Herbstausstellung in Thun hat am Freitag gestartet. Fliegende Sportler auf dem Thunersee. Das Fazit vom Freestyle Roots. Was sonst noch alles gelaufen ist, haben wir euch kurz und kompakt zusammengefasst. Dörfenfall auf dem Sustenpass. Gestern am frühen Abend ist ein Dörf mit einem Auto kollidiert. Der Lenker ist dabei schwer verletzt worden und musste ins Spital geflogen werden. Die Strasse war durch das gesperrt. Brand in der Zündkapselfabrik ausgebrochen. Heute am Morgen ist in einem Restaurant in Thun ein Feuer ausgebrochen. Die Feuerwehr konnte es schnell löschen und verletzt ist niemand geworden. Gemäss den ersten Untersuchungen steckt menschliches Verschulden dahinter. Am Wochenende hat sowohl Wacker Thun als auch der BSV Bern gespielt. Wacker Thun hat ihr erstes Heimspiel gegen HC Kriens Luzern gewonnen. Der BSV Bern hat hingegen ihr zweites Spiel gegen Kadetten Schaffhausen verloren. Der Sandra Bolton hat meinem Kollegen Patrick Schmed einen spannenden Einblick in die Firma Griva Treuhand AG in Grindelwald gewährt. Was sie alles so anbieten und wie sie Wohnträume verwirklichen, seht ihr jetzt. Jede Person, die auf Grindelwald geht, fährt mindestens 2-mal an unserem Büro vorbei. Nämlich, wenn sie auf Grindelwald reinfahren und wenn sie auch wieder aus Grindelwald rausfahren. Vor allem auch bei Ferienleuten ist es wichtig, dass man vor Ort ein Büro hat. Weil die Leute kommen auch gerne vorbei, laufen rein, gerne mit uns diskutieren und ein bisschen evaluieren. Im ersten Schritt ist es für uns fast ein bisschen, dass wir zuerst die Region Grindelwald oder die Jungfrau-Region, was auch immer, verkaufen. Und erst in einem zweiten Schritt schauen wir anfangen, welche Liegenschaft, in welcher Grösse und an welchem Ort das für sie am besten in Frage kommt. Hier bei Griva Treuhand sind wir 16 Mitarbeiter, die hier auf 2 Stück verteilt sind. Die Hälfte der Mitarbeiter sind in der Verwaltung tätig und die andere Hälfte ist in der Vermarktung tätig, also im Verkauf und der Vermietung von Liegenschaften. Nachher haben wir noch 2 weitere Standorte und Büros. Das ist einerseits in Saanen mit NK Immobilien, wo wir auch 4 Mitarbeiter haben und auch dort in allen Bereichen tätig sind. Und in Interlaken mit dem Hotel for Sale, wo wir vor allem noch in der Vermittlung von Gastro- und Hotelliegenschaften tätig sind. Wir haben mit sehr vielen Menschen zu tun, sei es von einem Bauer, den wir unterstützen im Verkauf von einer Liegenschaft, Rückkehrer, Ortsansässige, sehr internationale Leute, bis zum Kochlehrling, der auf der Suche ist nach einem Studio. Das Spektrum ist ganz gross, das wir anbieten. Einer der Hauptgründe ist sicher, dass wir ortsansässig sind und in diesem Sinne auch die örtliche Marktkenntnis haben, wo ich finde, dass das sehr ein grosser Puzzlestein ist, weil wir dem Käufer aus einer Hand die verschiedenen Möglichkeiten anbieten. Im ersten Schritt mit dem Kauf der Liegenschaft, nachher allfällige Umbauarbeiten, Ausbauarbeiten, nachher die Inneneinrichtungen mit dem Griva Interior und je nachdem will er sie nachher auch wieder vermieten, nachher mit der Griva Rent zusammen. Und so können wir alles aus einer Hand anbieten. Das gibt nachher ein gutes Gefühl beim Käufer, damit er mit uns zusammenarbeiten will und auch Bereitschaft, einen gewissen Preis zu zahlen für die Liegenschaft, wo dann nachher schlussendlich auch der Verkäufer wieder davon profitiert. Von Grindelwald an die Expo zu Thun. Wie es zum Motto der diesjährigen OHA kam, weiss der Gerhard Engemann. Die Kim Franzen hat für uns die Eröffnung der Ausstellung besucht und hat mit ihm geredet. Jetzt fühlen wir uns doch wie über den Wolken. Schwerelos, in luftiger Höhe und der Alltag wollen wir doch ein bisschen vergessen. Wie kam es zum Motto dieses Jahr? Ja, ich weiß nicht, ob ich das vor allem so sagen kann. Wir haben eine OHA geplant für 2020 und hatten das Sujet mit dem Ballon. Das hat dann einen anderen Titel gehabt. Dann wäre es «Heute mache ich blau». Aber nach 2 Jahren blau machen, können wir mit dem definitiv nicht mehr kommen. Wir wollten aber ein Sujet behalten, weil es uns gefallen hat. Dann haben wir halt einen anderen Titel suchen. Und ich habe das Gefühl, der Titel jetzt über den Wolken, der passt gar nicht so schlecht in die heutige Zeit.
einmal für eine Messe die Flughöhe verändern, ein bisschen die Wolken, die grauen Wolken vom Alltag hinter sich lassen und mal wieder einfach sich ein bisschen treiben an einer Messe und es wieder ein bisschen gäbig haben. Was ist so die grösste Herausforderung, so eine Messe zu planen? Ja, das ist auch etwa wie einem Bienenhaufen, weil sagen, es sollen alle Bienen in die gleiche Richtung fliegen. Das ist auch fast nicht machbar. Wir haben es hier mit so vielen verschiedenen Gruppierungen Leute zu tun. Wir haben das ganze Catering, die Gastronomie, die Sicherheit, den Bau. Dann haben wir unsere Aussteller. Das sind 180 Individuen. Jeder hat seinen Wunsch. Die wollen Strom, Wasser, Abwasser, Malerarbeiten. Die haben irgendwo ihre Probleme. Und das alles am Schluss, wenn es dann gegen das Eröffnen zugeht, unter einen Haufen zu bringen oder unter einen Hut zu bringen, das ist dort, was dann auch hektisch wird. Wir bleiben gerade Thun. Das erste Fazit der Organisatoren des Freestyle Routes auf dem Thunersee ist trotz dem verregneten Start durchwegs positiv ausgefallen. Mein Kollege Ben Abeckle hat mit dem Chef des Organisationskomitees, mit dem Danu Schmid, über den Anlass geredet. Sicher in der Region ist es etwas Einmaliges, etwas Grossartiges. Die Leute hatten eine riesen Freude gestern. Das Wetter ist okay geworden. Heute wunderschönes Wetter, zieht sicher noch viel mehr Leute auf den See und freuen uns auf den zweiten Tag. Die Herausforderung war sicher nicht, wo alles ist gestanden. Ein recht grobes Gewitter, das uns noch heute ein bisschen schwitzen. Aber dort haben sich die Schäden auch sehr in Grenzen gehalten. Wir haben ein riesen gutes Team, alle haben Vollgas gegeben, wo der Schaden dann so klein wie möglich haben geholfen behalten. Von dem her ist dann alles super rausgekommen. Wir hatten einen riesen Aufwand mit dem ganzen Aufbau, super Wetter und dann Eventstart ist wortwörtlich ins Wasser gefallen. Und gleichwohl sind sehr viele Leute gekommen, eigentlich mehr als erwartet, für das so geschifft am Morgen. Und wir haben dann gesehen, die Kids haben eine Freude gehabt. Alle haben echt Applaus gehabt. Es war super schön und eigentlich über den Erwartungen natürlich im Verhältnis, was für Wetter war. Das klingt jetzt alles Jahr schon mal sehr positiv. Also könnte man sich auf ein nächstes Jahr freuen schon. Ich hoffe, es ist sicher noch ein bisschen früh, aber wir werden sicher alles daran setzen, dass wir das Event wieder so umsetzen können. Von dem her würde ich jetzt mal sicher sagen, dass das sehen wir das nächste Jahr wieder. Ob das Wetter auch weiterhin so schön bleibt wie heute, verraten euch Kollegen von Meteo News. Das war es vom heutigen Jungfrau-Zeitung Panorama. Weitere Infos zu den einzelnen Beiträgen findet ihr auf www.jungfrauzeitung.ch. Ich danke euch vielmals für Zuzuschauen und wünsche euch ganz einen schönen Abend. Auf Wiedersehen. Das Wetter wird euch präsentiert von der Jungfrau-Zeitung. Das ist Ihr Jungfrau-Zeitungswetter für den Kanton Bern. Es freut mich, dass Sie dabei sind. Ich heiße Sie ganz herzlich willkommen und grüße Sie heute mit dieser Bellevue auf die Bundeshauptstadt. Ein kräftiges Tief, das Peggy heisst, liegt am heutigen Montag knapp westlich von Irland mit einer südwestlichen Höhenströmung. Führt das Tief sehr warme Luft nach Mitteleuropa. Zudem befindet sich über uns noch ein stabilisierender Hochdruckrücken, der sich dann morgen langsam in Richtung Osten verlagert und wieder Platz macht für feuchtere und labil geschichtete Luft. In Dienstag starten wir so wieder recht sonnig. In Richtung Jura kann es den einen oder anderen gut Regen geben. Dazu erwarten wir rund 16 Grad in Biel, 15 Grad in Bern und 15 Grad auch in Thun. Auch der Nachmittag zeigt sich eigentlich recht freundlich. Im Verlauf steigt dann vor allem im Oberland wieder die Schauer- und Gewitterneigung an. Und es wird noch mal warm. Temperaturen die erreichen bis zu 26 Grad in Langenthal wie auch in Burgdorf. Und im Oberland, zum Beispiel in Brienz und Meiringen, lange es für etwa 25 Grad.
Für den Mittwoch erwarten wir teils sonniges Wetter mit vereinzelten Regengüssen oder auch Gewitter. Am Donnerstag und am Freitag zeigt sich das Wetter veränderlich mit sonnigen Abschnitten und Schauer. Am Samstag gibt es dann wahrscheinlich nur noch lokal ein paar Schauer und sonst wird es teils recht sonnig. Und für den Sonntag rechnen wir bis jetzt wieder mit überwiegend trockenem Wetter. Aber ab Mittwoch geht das Temperaturniveau klar zurück. Geniessen Sie noch die warmen Tage. Ich wünsche Ihnen noch ganz einen schönen Abend und bis zum nächsten Mal wieder. Alles Gute, ade miteinander.